Dein Scheiß-Fernseher, der ist sowieso nur schwarz. Du hast doch nicht reingekommen, wenn ich... Nein, natürlich nicht. Ich habe ja jeden Abend geschlafen, weil du bist so angehört. Ich lasse dir einer da... Heimat, Heimatfilm. Das andere ist Lex Maransch. Du machst immer die Sterben schlafen. Du denkst, ja, renn machst du immer. Du stehst, du bist hier. Und jetzt bist du dran. Und eins sag ich dir. Ich zieh so einen Kürtel auf dem Hof. Ach, der Kürtel, der kann doch gar nicht. Der hat doch nur so einen. Jetzt musst du mal meinen. Hallo, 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 wo wir gerade dabei sind so schön. Pornofilm. So, mach da nackig, ich gehe schon mal Kacke. Ich dachte, ich habe so deine Punkte fallen. Kriegst du denn einen Bonuspunkt? Jetzt, wo wir schon ein bisschen... Okay, ich möchte aber... Oh, schade. Nee, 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 jetzt. Okay, da will ich euch nicht stören. Barbara war gerade so schön dran. Komm, mach. Komm. Ganz langsam hochfahren. Nee, ach so. Porno. Ach so, wir wollen uns ja trennen. Wir wollen uns doch trennen. Ich nicht mehr. Nur mit Gummi. Gut. Nee. Doch, Scheidung. Immer noch Porno-Scheidung. Nur Scheidung. Aber jetzt, wo wir schon getrennt sind, habe ich das Gefühl, es ist nochmal... Ich nicht, du solltest dich mal waschen. Nein, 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 nein. Man hat ja keine Saison hier durchgekommen. Genau. Jawohl. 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 Jawohl.